Nein, nein, nichts Schlimmes. Nur sein Fuß. Ich hoffe, er ist nur Das ist ja alles wirklich nett von Ihnen, aber warum genau tun Sie das für meinen Vater? Sag mir, dass du die Frau vom Maskenball bist. Sag mir, dass du die Frau bist, in die ich mich verliebt habe. Sag es mir. Ich hab's gewusst. Naja, ich dachte, Sie könnten ein bisschen Hilfe gebrauchen. Ihr Vater, ich meine, ihr alle habt's ja nicht gerade einfach im Moment. Und jetzt doch noch die Sache mit Arnos Fuß. An der ich ja nicht unschuldig bin. Wieso? Sie können doch nichts dafür. Er ist gestolpert über das Kabel von meinem Laptop. Aber das war ein Unfall. Deswegen brauchen Sie sich doch keine Vorwürfe zu machen. Trotzdem, ich habe das Gefühl, ich muss was gut machen. Mein Vater kann sicherlich jede Unterstützung gebrauchen. Ich weiß nicht, ob er das alles alleine schaffen würde. Hallo? Was soll ich nicht schaffen? Zum Beispiel ein richtig gutes Abendessen zu kochen. Hey, was soll das denn heißen? Klar kriege ich das hin. Das heißt, wenn ich einen Dosenöffner habe. Ganz klar, wir haben ihn unterschätzt. Ja, was ist? Bleiben Sie trotzdem zum Essen? Danke, aber ich will mich auch nicht aufdrängen. So ein Quatsch. Das tun Sie doch nicht. Ich habe noch zu tun. Vielleicht ein anderes Mal. Ja, wie Sie meinen. Bis dann. Bis dann. Alles klar bei dir? Nichts ist klar. Ich habe mit Katharina gesprochen. Und ich hatte recht. Sie ist die Frau vom Maskenball. Und warum hat sie erst die ganze Zeit abgestritten? Sie ist verlobt. Ja. Dann hat sich die Sache doch eher erledigt. Gregor, du wirst sie dir ganz schnell aus dem Kopf schlagen. Hey Jungs, alles klar? Gregor, mit der Frau stimmt was nicht, das ist ja wohl klar. Also, sei froh, dass es vorbei ist, bevor es anfängt, richtig weh zu tun. Zu spät. Es ist wirklich das Beste, wenn Sie diese Sache so schnell wie möglich vergessen. Das war keine Sache mit Gregor. Das war... Es spielt keine Rolle mehr. Ihr Platz ist bei Ihrem Vater und bei Ihrem Verlobten. Ich weiß. Es war ein schöner Traum, aber jetzt ist es Zeit aufzuwachen. Wenn Sie erst einmal bei Ihrem Vater sind, werden Sie bald darüber hinweg sein. Es fällt mir nur schwer, dass ich Gregor nicht die ganze Wahrheit sagen konnte. Aber es hat ja doch nichts geändert. Machen Sie bitte weiter. Natürlich. Es geht schon wieder viel besser. Das ist doch wundervoll. Du wirst sehen, bald kannst du wieder spielen. Abwarten. Naja, die Hand darf nicht zu früh zu stark belastet werden. Aber dann geht's mit deiner Karriere sicher schnell voran. Ehrlich gesagt waren die Wochen ohne dein Geklimper eine Wohltat. Hannes, warum bist du noch nicht im Bett? Er wollte noch gute Nacht sagen. Na, dann komm her, mein Süßer. Hey, Großer. Kann ich heute weiter schlafen? Ja? Ich glaube, es ist besser, wenn du bei deiner Mama schläfst. Aber ich lese dir gerne noch was vor. Okay? Na, dann komm. Willst du deiner Mama nicht noch gute Nacht sagen? Gute Nacht. Nacht, mein Schatz. Dass kleine Kinder schon ein Gespür dafür haben, wem sie vertrauen können. Und wem nicht.
Ja, ich hab's mir überlegt. Ich fahre mit Stella und Charlie in die Pfalz. Carla, willst du dir das wirklich antun? Na, dann weiß ich wenigstens, was zwischen den beiden läuft. Und vielleicht kann ich ja auch das ein oder andere verhindern. Wir sollten Lotto spielen bei dem Glück, das wir in der Liebe haben. Wieso? Ist was mit Matthias? Eben nicht. Aber Lydia hat mir ein paar ganz komische Fragen gestellt. Hast du ihr erzählt, dass du an ihm interessiert bist? Ich konnte es gerade noch mal abwenden. Gott sei Dank hat sie da nicht weiter nachgehakt. Du Arme. Das stelle ich mir ziemlich anstrengend vor. Du musst es aber auch gleich mit der ganzen Familie aufnehmen. Ohne die Kinder und das Baby wäre es sicher einfacher. Aber eigentlich stört mich die Familie nicht. Ich mag den Trubel dort. Du bist aber in erster Linie schon an Matthias interessiert, oder? Ja, natürlich. Oder hast du etwa gedacht, ich suche eine Ersatzfamilie? Oh, wie ich sehe, geht es Ihnen wieder etwas besser. Wie meinen Sie das? Sie sahen gestern etwas mitgenommen aus. Ich war ein wenig in Stress, weil ich für meine Abreise noch einiges erledigen musste. Du verlässt uns? Ja, heute noch. Also jetzt überraschen Sie uns aber. Weshalb denn so plötzlich und ohne Ankündigung? Ich hoffe, Sie nehmen mir das nicht übel, aber es haben sich einige Dinge anders entwickelt als erwartet. Was denn für Dinge? Darüber möchte ich im Moment nicht sprechen. Und was ist mit deinem Termin hier in Düsseldorf? Lässt du die etwa alle sausen? Meine Privatsekretärin wird hier bleiben. Sie wird mich vertreten. Alles andere erledige ich telefonisch. Es geht leider nicht anders. Schade. Ich glaube, uns allen hier tut es leid, dass Sie uns verlassen. Ich hatte auch gehofft, länger auf Königsbrunn bleiben zu können. Zumal ich mich hier wirklich sehr wohl fühle. Aber manchmal läuft im Leben eben nicht alles so, wie man es sich wünscht. Kommst uns doch bestimmt ab und zu Besuch. Ganz bestimmt. Ich bin sicher, in einigen Monaten hat sich die Sache geklärt. Super. Entschuldigt. Du kannst ruhig reingehen. Unwichtige Dinge erledige ich für gewöhnlich erst nach dem Frühstück. Hast du schon einen Abnehmer gefunden? Das war kein Problem. Auf der Welt gibt's überall Leute, die Waffen brauchen. Gut. Dann kann der Deal ja bald über die Bühne gehen. Und Carla hat nichts gemerkt? Nein, sie hat überhaupt keine Ahnung, dass die Geschäfte über ihr Konto laufen. Oh, wie sich die Presse darauf stürzen wird, wenn herauskommt, dass die saubere Carla von Landstein Waffen verkauft. Ja, die Beweise werden erdrückend sein. Dann wird ihr wohl nichts anderes übrig bleiben, als von ihrem Posten zurückzutreten. Und dir wird nichts anderes übrig bleiben, als die Leitung der Lahnstein Holding zu übernehmen. Hast du schon das Treffen mit unserem russischen Freund arrangiert? Ja, Carla trifft ihn heute Mittag. Sie denkt, er ist ein Kunsthändler. Ich melde mich dann, wenn es soweit ist, ja? Sehr schön. Bis später. Was machen Sie hier? Ich suche Prinzessin Luise. Die ist nicht hier, wie Sie sehen. Wie lange stehen Sie denn dort schon? Ich bin gerade erst gekommen. Luise wird dann wohl oben sein. Danke fürs Tragen. Trinkst du einen Kaffee mit? Würde ich ja gern, aber ich muss noch zum Arbeitsamt. Schade. Oh, pass doch auf. Machst es doch viel zu fest. Das muss aber so sein. Ihr habt hoffentlich Nathalie mitgebracht. Nein. Wieso? Weil sie behutsamer ist als dieser Grobian hier. Und besser aussehen tut sie auch. Entschuldigung, dass ich dir helfen wollte. Ja, ist ja schon gut. Komm. Also ich muss dann. Davi, bringst du später die Bücherkiste mit? Klar, mach ich. Danke. Also, bis dann. Ciao. Soll ich mit dem Verband jetzt weitermachen oder nicht? Kommt Nathalie heute noch vorbei? Nicht, dass ich wüsste. Dann bleibt mir ja wohl nichts anderes übrig. Ach so. Aber sei bitte vorsichtig, ja? Nathalie hat sich hier so nützlich gemacht, dass sie nun fehlt. An allen Ecken und Enden. Ja. Und ich habe mich nicht mal bei dir bedankt. Hast du dich denn noch mal bei Matthias gemeldet? Nein, ich glaube, es ist besser, wenn ich erst mal ein bisschen auf Abstand gehe. Für wen? Für uns beide.
Matthias braucht noch Zeit, um Katjas Tod zu verarbeiten. Und ich muss mir überlegen, was ich wirklich will. Warte nicht zu lange. Hast du noch was vor? Ja, ich habe noch ein Treffen mit einem russischen Kunsthändler. Oh, hört sich spannend an. Das wird sich zeigen. Ich zahl schon. Danke. Bis dann. Bis dann. Hey, Was macht ihr denn hier? wir haben uns eine kleine Pause verdient. Ja, die Wandplatten sind so gut wie dran. Ach, das ging aber schnell. Ja, Christian ist der geborene Handwerker. Hättest du ihn mal sehen sollen in seinem verschwitzten Shirt, ganz eng. Hallo. Ja, hallo, ich bin es. Matthias. Das ist ja eine Überraschung. Was kann ich für Sie tun? Diesmal möchte ich was für Sie tun. Na nu, wie kommt's? Naja, Sie haben uns so oft geholfen in letzter Zeit. Da dachte ich, es wäre mehr als angebracht, Sie als Dankeschön zum Essen einzuladen. Bitte sagen Sie jetzt nicht wieder nein. Sehr gern. Aber erwarten Sie nicht zu viel von meinen Kochkünsten. Aber ich verspreche, ich werde versuchen, ohne Dosenöffner auszukommen. Und ich werde ganz tapfer sein. Ja gut. Wann sollten wir uns treffen? Haben Sie heute Mittag schon was vor? Nein, das passt gut. Hermann. Gregor, Ich muss mit dir reden. ist was passiert? Kannst du dir das nicht denken? Hm? Katharina hat mir gesagt, dass sie auf dem Maskenball war. Ich hätte es dir ja gesagt, aber... Es ist mir egal, warum du mich angelogen hast. Du hattest sicher deine Gründe. Aber darum geht's mir heute nicht. Sondern? Du musst mir einen Gefallen tun. Katharina will weg aus Düsseldorf. Und ich muss sie vorher dringend noch mal sehen. Und was soll ich da tun? Ihr das hier geben. Und zwar so schnell wie möglich. Ich weiß selbst nicht, ob ich sie noch... Bitte, Sarah. Ich habe gerade Nachricht von unserem russischen Freund bekommen. Er trifft sich im Moment mit Carla. Ich werde Frau von Lahnstein sofort informieren. Und Sie bleiben bitte bei dem Kind. Ansgar, ich melde mich später noch mal. Justus, gibt es ein Problem? Das Kindermädchen hat mich gerade informiert, dass Sophia Fieber hat und sich nicht wohlfühlt. Und deswegen wollen Sie gleich Carla anrufen? Ich habe Anweisung, Sie sofort zu informieren, wenn etwas mit Ihrer Tochter ist. Das lassen Sie schön bleiben. Carla ist in einem wichtigen Meeting und darf nicht gestört werden. Aber ich habe Anweisung. Ich werde nach der Kleinen sehen. Vielleicht bekommt sie nur ein Backenzähnchen. Verzeihung. Ich bin mir nicht sicher, ob das im Sinne von Frau von Lahnstein ist. Haben Sie Kinder? Nein. Wissen Sie, was zu tun ist, wenn bei einem Baby die Temperatur über 40 Grad steigt? Nein, darum wollte ich mich ja bei der Gräfin informieren. Wenn es rote Pusteln bekommt, nicht mehr trinken will, anfängt zu keuchen. Aber denn ich habe das mit Hannes schon mal alles durchgemacht. Deswegen lassen Sie Carla an der Sitzung und überlassen die Kleine mir. Damit ist sie in den besten Händen. Ich möchte nur noch einmal darauf hinweisen, dass ich strikte Anweisungen seitens der Gräfin habe, Wollen Sie Sie zu jetzt mit informieren. mir diskutieren? Bitte, wie Sie meinen. Sie sind ja schon da. Bin ich zu früh? Nein, ich kämpfe nur gerade mit dem Cordon Bleu. Hier. So gut es eben ging. Danke. Sehr nett von Ihnen. Man sieht kaum, dass sie mal kaputt war. Doch, aber wo sie Ihnen doch so viel bedeutet. Ach, das Fleisch. Autsch. Lassen Sie kaltes Wasser drüber laufen. Man sieht ja kaum was. Ja, noch mal Glück gehabt. Ja, es gibt auch gleich Essen. Ja. Mann, jetzt hetzt doch nicht so. Ah, Nathalie. Wie schön, Sie hier zu sehen. Hallo, Herr Brandner. Wir sind auf dem Weg ins Krankenhaus. Mein Fuß. David fährt mich. Oh Gott, das ist alles nur wegen mir. Ja, guten Appetit. Bis später. Gute Besserung. Ja, danke. Ja, ich würde vorschlagen, setzen wir uns. Naja, ich hätte Sie natürlich lieber in ein Restaurant eingeladen, aber so schnell konnte ich einen Babysitter nicht organisieren. Ach, das macht doch nichts. Selbstgekochtes schmeckt eh viel besser. Sagen Sie nur, solange Sie das Cordon Bleu nicht probiert haben. Und wie haben Sie sich das vorgestellt?
Wissen Sie, bei uns in Russland gibt es inzwischen eine Menge Leute und sie haben eine Menge Geld. Was sie nicht haben, ist Kunst. Und Sie haben Kunst, also warum kein Geschäft machen? An was für eine Art von Kunst haben Sie denn gedacht? Chagall, Picasso, Kandinsky, ist eigentlich ganz egal. Egal. Wie ist denn Ihre Beziehung zu Kunst? Ach, wissen Sie, für mich ist Kunst in erster Linie eine sichere Einnahmequelle. Verstehen Sie? Ich bin eigentlich an Geld interessiert. Ja, das tut mir wirklich leid, aber so kommen wir nicht zusammen, Herr... Lobov, aber sagen Sie ruhig Boris Ja, zu mir. wenn Sie mich jetzt entschuldigen würden, Herr Lobov. Gräfin, es war mir ein Vergnügen, Sie kennengelernt zu haben. Gehört er zu Ihnen? Nein? Hey, hören Sie auf damit! Raus hier, raus! Aber Dalle! So ein Ungeziefer. Ja, Gräfin, falls Sie Ihre Meinung noch mal ändern, können Sie mich jederzeit gerne anrufen. Natürlich. Wiedersehen. Was für eine Zeitverschwendung. Sag mal, wer war das denn? Irgendein Kunsthändler aus Moskau. Eigentlich eine ziemlich komische Angelegenheit. Ja, bitte? Du willst wirklich abreisen? Mein Vater erwartet mich bereits. Ich habe Verpflichtungen, die keinen Aufschub dulden. Und du bist sicher, dass es nichts mit Gregor zu tun hat? Absolut. Gregor und ich, wir hatten nie eine Chance. Wir waren gute Freunde, das ist alles. Das hat mit meiner Abreise nichts zu tun. Warum weinst du dann? Ich weine nicht. Du liebst ihn! Nein, das tue ich nicht. Und selbst wenn. Es würde nicht funktionieren. Gregor und ich, wir kommen aus zwei unterschiedlichen Welten. Wenn du stark genug bist, deine Gefühle zu unterdrücken, dann bist du auch stark genug dafür. Was ist das? Von Gregor. Ich habe es nie geschafft, meine Gefühle zu unterdrücken. Mit Vernunft schon gar nicht. Aber wer weiß, vielleicht bist du da ja anders. Tut mir wirklich leid wegen des angebrannten Fleisches. Nicht so schlimm. Dafür war das Gemüse umso knackiger. Das hätte aber länger kochen sollen. Ja, ein paar Minuten vielleicht. Naja, an meinen Kochkünsten werde ich wohl noch arbeiten müssen. Was? Ich habe schon schlechter gegessen. Sagen Sie das mal meinen Kindern, die haben immer die Küche ihrer Mutter vorgezogen. Noch haben Sie sie nicht in die Flucht geschlagen mit Ihren Kochkünsten. Sie scheinen wirklich sehr an Ihnen zu hängen. Ich glaube schon. Nach dem Tod von Katja sind wir alle ein wenig enger zusammengerückt. Ich weiß nicht, ob wir das sonst durchgestanden hätten. Es muss schön sein, eine richtige Familie zu haben. Ja, das ist es. Und was mit Ihnen? Haben Sie keine? Meine Eltern sind früh gestorben und Geschwister habe ich nicht. Es tut mir leid. Meine Cousine Sarah wohnt auf Königsbrunn. Aber seit der Trennung von meinem Ex sehe ich sie kaum noch. Jedenfalls, wenn Ihnen mal wieder die Decke auf den Kopf fällt. Bei uns hier sind Sie immer herzlich willkommen. I found no
Katharina? Without you, I've been burning love. Oh, you're the one that I've been calling for. Oh, without you, I've been burning. Sicher, dass euch jemand fotografiert hat? Ja, Charlie hat ihn auch gesehen. Bestimmt irgendein Paparazzo. Das habe ich zuerst auch gedacht. Aber dann hätte er wenigstens eine professionelle Kamera benutzt. Oder einen Blitz. Das Treffen mit Lobov, das war sehr merkwürdig. Glaubst du, da steckt was anderes dahinter? Ich habe ein ziemlich komisches Gefühl bei der Sache. Komisch, inwiefern? Erst taucht Lobov auf. Ein ziemlich zwielichtiger Typ. Und dann ein dubioser Fotograf, der Bilder von dem Treffen macht? Da ist doch irgendwas faul. Was willst du denn jetzt machen? Ich habe erst mal den Sicherheitsdienst auf ihn angesetzt. Sie sollen rausfinden, wer er wirklich ist. Ein Kunsthändler mit Sicherheit nicht. Du hast dich hoffentlich auf kein Geschäft mit ihm eingelassen. Nein, um Gottes Willen. Dann kann doch eigentlich nichts passieren. Ich sehe mal nach Sophia. Ja. Hat Tanja dich angerufen? Tanja? Wieso? Sophia hatte leicht erhöhte Temperatur. Tanja wollte sich wohl darum kümmern. Seit wann hat Tanja eine fürsorgliche Ader? Um ehrlich zu sein, ich habe mich auch sehr gewundert. Da stimmt was nicht. Es hat perfekt geklappt. Carla ist in die Falle getappt. Und hast du die Fotos? Ja, Lobov und Carla in einem vertraulichen Gespräch. Die beiden sind wunderbar zu erkennen. Na, da wird die Presse sich doch freuen. Carla von Lahnstein trifft sich mit international bekannten Waffenhändlern. Ja, das wird ihr das Genick brechen. Ich hatte gehofft, dass du noch hier bist. Ich hätte gehofft, dass du noch kommst. Ich wollte dich nur noch mal sehen, bevor ich fahre. Es tut mir leid. Wir können nicht zusammen sein. Wir hätten keine Zukunft. Ich weiß. Trotzdem. Gregor, nicht.